Endlich sind Ferien. Die beiden Schwestern der Familie Fuchs, Ronja und Melissa, sitzen im vollpackten Auto. Vorne am Steuer ist der Vater Matthias und nebendran die Mami Conny. Vor ihnen liegt eine lange Fahrt, wo sie vom Osten von Deutschland ins französische Elsass führt. Hey Mädels, schaut, die Mami hat euch da noch eine Überraschung. Es ist als Anerkennung gedacht für euch ein gutes Schaffen im letzten Schuljahr. Ein Päckli? Oh, danke. Was ist denn? Macht's doch auf. Ein Sackmesser? Und eine super praktische Taschenlampe. Danke vielmals. Ist gern geschehen. Schaut mal, da vorne ist die Brücke über den Rhein. Das ist die deutsch-französische Grenze. Heutzutage sieht man kaum noch, dass man über eine Grenze fährt. Da macht niemand mehr Kontrolle. Wir kennen kontrolliert. Da fehlt uns Kribbeln beim Schmuggeln. Was willst du schmuggeln, Schwesterli? Vielleicht ein paar Tic-Tacs? Du bist blöd. Ich meine nur, wenn niemand...